geht wirklich um ein ernstes Umweltproblem. Kühe stoßen als Ergebnis ihrer Verdauung sehr viel Methan aus. Aber entgegen der landläufigen Meinung verlässt das meiste Methan die Kuh nicht durch den Hinterausgang, deswegen bin ich hier auch falsch, sondern 90-95% des Methans kommt hier vorne raus, rülpst das Tier also tatsächlich durch die Nase. Umgerechnet in Kohlendioxid waren das allein im Jahr 2018 nach Angaben des Umweltbundesamtes 25 Millionen Tonnen. Und das nur durch deutsche Rindviecher. Wenn man das jetzt auf alle 1,5 Milliarden Rinder der Welt hochrechnet, kommt man auf einen Wert, der sogar über dem des weltweiten Verkehrs liegt. Tendenz dramatisch steigend. Und genau deswegen ist diese Erfindung eines englischen Start-ups kein Scherz, sondern ein ernstzunehmender Vorschlag. Die Maskenpflicht für die Kuh. Mit so einer Art Maske ließen sich nämlich theoretisch bis zu 30% des weltweiten Ausstoßes an Methan verhindern. Es funktioniert so. Diese 100 Gramm leichte Maske wird der Kuh über die Nase gesetzt. In der Maske befinden sich verschiedene Sensoren und durch Solarenergie betriebene Ventilatoren. Und die saugen das Methan aus der Nase ab und wandeln es chemisch so um, dass das, was am Ende rauskommt, um etwa ein Drittel weniger schädlich ist. Aber diese Maske soll eines Tages noch viel mehr können. Sie soll Krankheiten des Rinds über die Atemluft früh erkennen und ebenfalls über die Atemluft die Ernährung des Viehs optimieren. Denn allein durch die Veränderung des Futters ließe sich der Methanausstoß einer Kuh spürbar reduzieren. Die Forscher behaupten, dass sich schon junge Kälber innerhalb von wenigen Minuten an diese Maske gewöhnen. Sie soll etwa 5 Jahre lang halten, braucht keine Wartung und wird etwa 40 Euro kosten. Natürlich werden niemals alle Kühe der Welt so eine Maske tragen. Und natürlich könnten wir eigentlich alle an einer Problemlösung mitwirken, indem wir zum Beispiel weniger Fleisch essen. Noch so ein Thema, wenn es um CO2-Einsparung geht. Aber in Zeiten, in denen sich ja jeder gerade an das Tragen von Masken gewöhnt hat,